Arbeit. Komm übrigens. Der Herr, so heißt sie jetzt hier im Max da vorne in die Null. Und vor, ja, hör mal die. Oi. Tæk den ud. Ej, du kan også bare gribe den. Kom afsted, kom afsted! Yes, det er rigtigt! No. Oi. Det er da ikke flotte, jo. Thank you.